Jetzt komm, du machst doch wohl keinen Rückzieher. Doch nicht vor der Lady. Wär ich doch bloß wieder in meinem Käfig mit meinem Spiegel und meinem Glöckchen. Unser Bobo kann nicht fliegen. Mach dir keinen Kopf, Blue, es steckt in deinen Genen. Und wenn unsere federlosen Freunde das können, wie schwer kann's dann sein? Witzig, oder? Ja, witzig. Beim Fliegen kommt es nicht aufs Denken an. Es kommt darauf an, was man hier fühlt. Und wenn du es in dir spürst, dann kannst du fliehen! Ist ganz einfach. Bleib locker! Anlauf, abheben und fliegen. Ach komm schon, na los! Warte! Du kannst das! Ich kann das, ich kann das, ich kann das, ich kann das nicht! Ich kann nicht fliegen! Bin ich tot? Nein! Wir leben noch! Von den Machern von Ice Age Na bitte, Blue, du fliegst! Irgendwie. Nein, nein, Blue! Ach! Entschuldigung, Entschuldigung! Wir werden sterben! Ryo. Du hast es einfach noch nicht richtig gespürt. Demnächst im Kino.